Dann. Hm, okay. Über Urlaub. Ich Mhm. bin nicht spontan, aber nicht gut geplant auch. Manchmal finde ich, dass du alles vorher geplant hast, besonders wenn du mit deinen Freunden reisen willst und es ist einen tagelang Urlaub. Und also ich denke, dass manchmal einen guten Urlaub spontan muss. Mhm. Ich gehe gerne an den Strand und wegwandern, wegwandern. Und, und in die Stadt reisen. Mhm. Udah bro, masih sampai situ. Oke. Nanti kamu lengkapin, ditulis tulisannya dikirim by WhatsApp atau kamu mau upload di Google Drive juga oke ya, sambil saya koreksi penulisannya. Oke? Kan? Oke. So, Zimal dan Hiono, kita kemana dulu ya? Oke, hubung sudah deh sebelum kita ke materi gramatik. Nah, hubung zuerst, wir haben dan was brauchen in Talbia? Was brauchen die Personen für ihren Urlaub? Wir hören zusammen hier die Gespräche und notieren bitte 5 Dinge bei dem Urlaub. Okay? Vielleicht haben Sie dann hier 2 Arten von dem Urlaub und auch hier bitte notieren Sie dann die Dinge brauchen Sie. So, nochmal. Open kalau ya. Gespräch 1. Sag mal, hast du nicht letztes Jahr eine Bootstour gemacht? Ja, eine Bootstour haben wir gemacht, das stimmt. Aber das ist schon 2 Jahre her. Ach ja, genau. Wir wollen dieses Jahr auch eine Tour mit dem Boot machen. Auf der Müritz in Mecklenburg. So 4, 5 Tage. Oh, dann pack unbedingt einen Schutz gegen Insekten ein. Das ist das Wichtigste. Und viel Sonnencreme. Jedenfalls, wenn das Wetter gut ist. Und wir hatten ja wirklich Glück. Nimm auch einen Schlafsack mit. Dann kannst du in der Nacht auf dem Boot liegen und in den Himmel schauen. Gut, dass du das sagst. Ist noch was wichtig? Naja, du hast viel Zeit auf so einem Boot. Nimm genug Bücher mit. Okay. Da muss ich vorher noch ein paar Romane auf meinen E-Book-Reader laden. Wir haben auch viel gespielt. Wie gesagt, du hast viel Zeit. Ein paar Spiele im Gepäck sind deshalb bestimmt auch eine gute Idee. Genau darauf freue ich mich, dass ich endlich mal so richtig entspannen bin. Gespräch 2. Diese Woche noch. Dann habe ich Urlaub. Endlich. Wohin geht's? Zuerst einmal für eine Woche an die Nordsee. Ich will jetzt richtig gut Windsurfen lernen und mache da einen Kurs. Ich habe mich schon angemeldet. Ein super Angebot. Die haben alles, was man für Surfen braucht. Ah, das heißt, du willst dir da auch ein Surfbrett leihen? Nein, das habe ich schon vom letzten Jahr. Aber hast du sonst noch irgendwelche Tipps? Ich würde Regenkleidung mitnehmen. Ein paar Tage kann es ja richtig schön sein. Kann. Aber wenn es erst mal anfängt zu regnen, und eine Sonnenbrille mit Band, damit du sie beim Surfen nicht verlierst. Ah, gut, dass du das sagst. Daran habe ich gar nicht gedacht. Und ich habe immer Tropfen für die Augen dabei. Das viele Salzwasser und der Wind und die Sonne, das ist schlecht für die Augen. Augentropfen helfen meistens ganz schnell. Und, ach ja, Sonnencreme. Du weißt, Salz und Sonne, da musst du echt aufpassen.
Okay, noch einmal oder das ist genug? Ini maksudnya gimana? Ada 2 speaker. Terus kita ngapain? Du musst ja auch dann hier notieren. Wir haben 2 Gespräche hier. Okay, es gibt dann ein Bustour machen und aussurfen an der Ostsee. Okay, so here. Jadi saya pakai bahasa Indonesia ya. Hast du denn hier 2 Gespräche? Jadi kamu di sini dengar 2 dialog. Sie machen dan di Urlaub. Dua-duanya tuh dari dialog itu kan pakai Urlaub ya, bikin Urlaub. Nah, welche Dinge brauchen die Personen für ihren Urlaub? Jadi dari masing-masing itu hal-hal apa aja yang mereka harus bawa bei den Urlaub. Oke? Mhm. Kan? Oke. Einmal ya, sekali lagi bitte notieren Sie dan die Dinge. Gespräch 1. Sag mal, hast du nicht letztes Jahr eine Bootstour gemacht? Ja, eine Bootstour haben wir gemacht, das stimmt. Aber das ist schon 2 Jahre her. Ach ja, genau. Wir wollen dieses Jahr auch eine Tour mit dem Boot machen. Auf der Müritz in Mecklenburg, so 4, 5 Tage. Oh, dann pack unbedingt einen Schutz gegen Insekten ein. Das ist das Wichtigste. Und viel Sonnencreme. Jedenfalls, wenn das Wetter gut ist. Und wir hatten ja wirklich Glück. Nimm auch einen Schlafsack mit. Dann kannst du in der Nacht auf dem Boot liegen und in den Himmel schauen. Gut, dass du das sagst. Ist noch was wichtig? Naja, du hast viel Zeit auf so einem Boot. Nimm genug Bücher mit. Okay. Da muss ich vorher noch ein paar Romane auf meinen E-Book-Reader laden. Wir haben auch viel gespielt. Wie gesagt, du hast viel Zeit. Ein paar Spiele im Gepäck sind deshalb bestimmt auch eine gute Idee. Genau darauf freue ich mich, dass ich endlich mal so richtig entspannen kann. Gespräch 2. Diese Woche noch. Dann habe ich Urlaub. Endlich. Wohin geht's? Zuerst einmal für eine Woche an die Nordsee. Ich will jetzt richtig gut Windsurfen lernen und mache da einen Kurs. Ich habe mich schon angemeldet. Ein super Angebot. Die haben alles, was man für Surfen braucht. Ah, das heißt, du willst dir da auch ein Surfbrett leihen? Nein, das habe ich schon vom letzten Jahr. Aber hast du sonst noch irgendwelche Tipps? Ich würde Regenkleidung mitnehmen. Ein paar Tage kann es ja richtig schön sein. Kann. Aber wenn es erst mal anfängt zu regnen, und eine Sonnenbrille mit Band, damit du sie beim Surfen nicht verlierst. Ah, gut, dass du das sagst. Daran habe ich gar nicht gedacht. Und ich habe immer Tropfen für die Augen dabei. Das viele Salzwasser und der Wind und die Sonne, das ist schlecht für die Augen. Augentropfen helfen meistens ganz schnell. Und, ach ja, Sonnencreme. Du weißt, Salz und Sonne, da musst du echt aufpassen. Okay, schön. Hast du denn die Dinge bei der Urlaub? No, ini Noch belum. nicht? Andi, E-book reader doang ini, Stephen. satu E-book pun? reader. So, e-book reader yang pertama tadi, Mhm. yang Yang kedua pertama. Sonnebrille, Mhm. e-book reader, Mhm. Yang kedua? Sonnebrille, Mhm. salz, Mhm. tadi dia yang bilang. Oke. So, latihan ya. So, here just press I. Saya akan sharing. Kalau kamu mau wiederholung by YouTube juga oke. Saya sharing langsung linknya supaya kamu di rumah pun bisa ulang kalau mau latihan ya. Oke. Here is das Text ya. Sag mal, hast du nicht letztes Jahr ein Bustur gemacht? Tell me, kamu bukannya tahun lalu ambil Bustur ya? Ya, eine Bustur haben wir gemacht. Udah kami ambil. Das stimmt, tentu aja. Aber das ist schon 2 Jahre her. Tapi udah 2 tahun yang lalu kok.
Ah ya, genau. Wir wollen dieses Jahr auch eine Tour mit dem Boot machen. Ya, tentu kita tahun ini mau ngambil boot tour auf der Moritz in Mecklenburg. So 4, 5 Tage. Di Moritz, di Mecklenburg, 4-5 hari lah gitu ya. Ah, dan Pak unbedingt einen Schutz gegen Insekten ein. Ini udah dikasih tahu nih nomor 1. Oke, bawalah sebuah perlindungan melawan insek serangga. Itu berarti nomor 1 ya yang dibawa. Einen Schutz gegen Insekten. Das ist das Wichtigste, yang paling penting. Und wir Sonnencreme. Right, oke? Jedenfalls, when das Wetter good is, ya. Setiap kali ketika cuacanya bagus. Und wir hatten ja wirklich Glück, ya. Dan kita juga pada saat itu sih lagi benar-benar senang. Nimm auch einen Schlafsack. Tuh, bawa juga Schlafsack. Schlafsack itu adalah kantong tidur. Kalau kita suka camping kan suka ada yang kantong tidur, nah itu. Nimm auch einen Schlafsack mit. Dan kann du in der Nacht auf dem Boot liegen. Jadi kamu pas malam hari bisa tidur di boot und in den Himmel schauen. Bisa ngelihat langit. Gut, das du sagst, ya. Oke, baguslah kamu telah berkata itu. Is noch was wichtig? Masih ada yang penting? Nah ya, du hast Zeit zu einem Boot. Kamu punya banyak waktu untuk sebuah boot. Nimm genug Bücher mit. Bawa buku. Yang ketiga, nimm genug Bücher mit. Bawa cukup buku ya. Oke, dan muss ich vorher noch ein paar Romane auf meinen E-Book-Reader laden. Saya mungkin akan ngedownload roman ya di e-book saya. Wir haben auch viel gespielt, kata temannya. Kita juga banyak bermain. Wie gesagt, du hast viel Zeit. Seperti yang dikatakan tadi, kamu punya banyak waktu. Ein paar Spiele in Gepäck sind deshalb bestimmt auch eine gute Idee. Yang keempat nih, ein paar Spiele. Beberapa permainan di dalam tas itu juga pastinya good idea. Genau, drauf. Ich freue mich, dass ich endlich mal so richtig entspanne, ya. Tentu aja saya senang banget akhirnya saya bisa menghabiskan bersenang-senang gitu ya dia bilang. Halo. Ya, itu adalah yang pertama. Jadi ada 4 ya. Tadi kalau kamu lihat Schutz gegen Insekten, Sonnencreme, Schlafsack, jangan lupa Bücher und Spiele 5 deh ya. Oke. Sekarang yang kedua, Gesprächsweise ya. Diese Woche noch ya. Minggu ini masih dan hab ich Urlaub endlich. Dan akhirnya saya liburan. Finally. Wohin geht's? Kemana perginya? Zuerst einmal zu einer Woche an die Nordsee. Pertama kali kita 1 minggu di Nordsee. Ich will jetzt richtig gut Windsurfen lernen. Saya benar-benar ingin belajar windsurfen. Und mache da einen Kurs. Dan ngambil kursus. Ich habe mich schon angemeldet. Saya udah daftar. Ein super Angebot. Buat tawaran yang good. Die haben alles. Punya semuanya. Was man für surfen braucht. Yang orang butuhkan untuk surfing. Das heißt, du willst dir ja ada ein Surfbrett leihen. Jadi kamu harus pinjam surfbrett. Ini yang pertama. Oke? Nein, das habe ich schon vom letzten Jahr. Saya udah punya kok tahun lalu. Aber hast du sonst noch irgendwelche Tipps? Tapi mungkin kamu punya beberapa tips lagi. Ich würde Regenkleidung mitnehmen. Yang kedua adalah Regenkleidung. Jas hujan ya. Bawa jas hujan. Ein paar Tage kann ja richtig schön sein. Beberapa hari itu kan pasti akan bagus ya. Kan, aber wenn es erstmal anfängt zu regnen. Tapi mungkin pertama kali itu biasanya hujan. Und eine Sonnenbrille. Yang ketiga Sonnenbrille itu kacamata ya, kacamata sunglasses mit Band ya, dengan gelang. Und damit du beim Surfen nicht verlierst. Oh, mungkin yang ini nih yang Sonnenbrille yang bisa dipakai gitu ya. Good. Das du das sagst. Good, kamu telah berkata. Daran habe ich gar nicht gedacht. Ya, bahkan saya nggak pikiran tuh, gitu ya. Und ich habe immer Tropfen für die Augen dabei. Tetes mata, ya. Das viele Salzwasser. Ada banyak nih air salt, ya. Air asin maksudnya. Und der Wein und die Sonne, angin, matahari, das ist schlecht für die Augen. Itu tuh jelek untuk mata. Augentropfen helfen meisten ganz schnell. Tetes mata itu cepat bantu. Nah ya, Sonnencreme. Keempat adalah Sonnencreme. Du weißt, Sonne, du musst da aufpassen ya.
Sultan, kamu harus memperhatikannya, gitu ya. Oke? Di atas, Arif? Oke, Ya, itu Bro. tadi kita. Ya, jadi nanti latihan lagi. Kalau misalnya ini bisa video tolong sendiri di rumah untuk mendengarkan kosakata biasa lah. Oke. Jetzt, bevor wir dann hier für Grammatik lernen, letzte welche Wortpass. Jadi kita pilih nih kira-kira mana yang pas untuk melengkapi. Ada dua pilihan, kiri dan kanan. Wählen Sie dann welche die richtige Wörter für den Text. Oke? Mau dibaca dulu atau bisa langsung? Asli dan direct Mahan? Arif? Oder richtige Einkaufszeit zu erkennen? Die Aufgabe? Langsung aja, Bro. Ntar Ah, diapain sambil jalan aja. good. Yuk, lies mal dan den Text. Baca, yuk. Es gibt kein schlechtes Wetter, es gibt nur schlechte Kleidung. Naja, du weißt nicht, ich weiß nicht. Das, nein, das ist, weiß nicht. Es gibt kein schlechtes Wetter, es gibt nur schlechte Kleidung. Ja, ich weiß nicht, das, das klingt jedenfalls nicht, das stimmt jedenfalls nicht. Oke. Es gibt kein schlechtes Wetter, es gibt nur schlechtes Kleidung. Tidak ada cuaca yang jelek, yang ada hanya pakaian jelek. Ini slogan mereka kalau tentang eh, liburan ya atau harian gitu ya. So, nah ya, Iwas nih, saya nggak tahu. Das bla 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 jeden Fall nih. Kira-kira steam oder clean? Wenn man hier in Norwegen, tak bantu ya. Hal itu tentunya tidak selalu benar ketika orang ke sini ada kata is dan here. Kira-kira apa? Unterwegs. Das, Yang das, das klingt, das klingt jedenfalls nicht, Mhm. wenn man hier in Norwegen unterwegs ist. Das stimmt. Das stimmt dia dan Falni. Hmm. Bukan terdengar, tapi tentunya. Tentu saja itu tidak selalu benar. Wenn man hier in Norwegen unterwegs ist. Ketika orang ke sini dalam perjalanan ke Norwegen. Yuk, nomor 3 selanjutnya. Coba dikerjakan. Der dritte Tag mit Wind und Regen, das kann doch nicht. Der dritte Tag mit Wind und Regen, das kann doch nicht. Der dritte Tag mit Wind und Regen, das kann doch nicht wahr sein.
War sein, genau. Am ersten Tag haben wir noch Tom. Dan udah. apa maksudnya? Ersten Tag haben wir noch gelacht. Am ersten Tag haben wir noch gelacht. Di hari-hari pertama sih kita masih ketawa. Aber heute ist die bla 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 schon groß. Artinya apa? Tapi Tapi hari ini Entscheidung atau Enttäuschung yang semakin besar. Saya bantu ya. Kita lihat. Kan di sini ada gambarnya, mungkin dia lagi bersepedaan, dia lagi ini kehujanan ya. Nah, kita lihat dulu dari clue awalnya. Es gibt kein schlechtes Wetter, es gibt nur es gibt nur schlechtes Kleidung. Gak ada cuaca yang jelek, yang ada cuma pakaian yang jelek, pakaian yang jelek. Itu udah saya kalau orang Jerman tuh sebenarnya nggak ada hal yang jelek, cuman kamu aja apa sih itu slogan kayak there is no bad day, yang ada cuma pikiran kamu aja yang jelek gitu. Itu perumpamaan sebenarnya ya. Nah ya, Ives nih, saya nggak tahu sih, das Tim ya dan false nih, nggak terlalu benar. Wenn man hier in Norwegen unterwegs ist, ketika orang-orang kesini di Norwegia ya. Hari ketiga dengan angin dan hujan, das kann doch nicht wahr. Itu benar-benar hal yang tidak nyata, maksudnya tidak, it's not real gitu lah, kayak gitu ya. Am ersten Tag haben wir noch gelacht. Hari pertama sih kita masih ketawa gitu ya. Aber heute ist die bla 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 schon groß. Tapi hari ini titik-titiknya menjadi besar. Apa? Anxiedung atau Enttäuschung? Lebih tepat adalah Enttäuschung. Kekecewanya semakin besar. Masih ada satu hari lagi di tenda. Das dürfen atau wollen. Das wollen wir nie, yang kita sama sekali nggak mau. Heute, titik-titik, kami di sebuah hotel yang baik dan kecil. Apa ini di hotel? Dari clue di awal nih. Menurutmu? Heute einen Hotel. Übernachten harusnya kan Dulu di hotel. genau. Karena dia bilang kan dia udah nggak mau lagi nih satu hari lagi di tenda. Jadi kita satu hari lagi menghabiskan hari terakhir di sebuah hotel yang kecil. Aber bla bla bla, für morgen is good, kein Regen. Tapi kira-kira apa nih kalau udah dibilang ada kein Regen? Besok bagus nggak hujan gitu. Apa? Nahri atau weather Cuaca break?
cuacanya. Weather Ya, berarti ya, weather bagus. berita cuaca. Gitu. Itu ya maksudnya ya. Nah, sekarang yang kedua, boleh? Ein toller Urlaub. Seit 3 Tagen fahren wir mit dem Boot durch Mecklenburg-Vorpommern. Wir finden das, wir finden das, mungkin langweilig. Wir finden das entspannend. 3 Boleh. Tage, Mhm. langweilig, langweilig aslinya. Kita baca dulu. Or, Dia Espanol Langbal itu kita baca dari di bawahnya ya. Kan kita belum bisa menyimpulkan apakah membosankan atau menyenangkan. Yuk, drei Tage. 3 Tage lang nur Wasser und Natur, Hmm, Umgebung. natur. Lebih tepat natur ya, alam. Kalau menggabungkan lingkungan ya. Dan Im Urlaub ist diese Ruhe im Urlaub ist diese Ruhe wunderbar artinya. tuh. Gestern Abend waren wir in einem cozy Restaurant atau restoran harusnya ini cozy. Gemütlichen Restaurant. Tuh. Das Essen hat super geschmeckt und wir haben nette Leute getroffen, Tuh. die schon mal hier waren. Morgen fahren wir die gleiche Strecke wie Sie. Sie wollen uns ein paar besonders schöne Orte zeigen, maksudnya menunjukkan satu Nah, baik. destinasi. Berarti liburannya menyenangkan atau membosankan? Spannen. Sana, gitu ya. Jadi kalau misi kayak gini, kadang-kadang memang kita harus lihat dulu ke bawah, baru kita bisa membawa ke atasnya ya. Oke, good. Kita kembali ke kursus ya. So, sprechen wir dann hier unsere Grammatik für heute, ya. Zuerst, wir haben die Underteile, das ist ja die Urlaubsplanung. Was ist das, die Urlaubsplanung? Itu adalah rencana liburan. Oke, wir lesen zusammen. Weiß, Paula, Arif, Anna, ich bin, ya. Oke, bitte dann. Lautsprechen, machen wir dann Dialog. Hi Anna, was war denn gestern los? Hast du vergessen, mich anzurufen? Wir wollten doch über unseren Urlaub sprechen. Sorry, ich hab's echt vergessen. Du, Maria, hast vor, im Juni für eine Woche nach Berlin zu fahren. Das könnten wir doch auch machen, oder? Ach nee, so stressig. Hab schon genug Stress im Büro. Aber in Berlin können wir total viel machen. Museen, Ausstellungen, Konzerte und jeden Abend tanzen wir. Ich will mich im Urlaub erholen. Es ist so schön, am Strand zu liegen und zu lesen oder einfach zu faulenzen. Wie langweilig. Wieso fahren wir nicht mal an die Ostsee? Tolle Strände, super Natur. Wir können schöne Spaziergänge machen. Ich habe da viele interessante Angebote gefunden. Mir macht es einfach mehr Spaß, viel zu unternehmen. Kultur, Ausgehen, Sport. Wir finden sicher einen Kompromiss. Aber Entschuldigung, ich habe keine Lust, lange zu suchen. Ich glaube, wir brauchen Hilfe. Heute Nachmittag Reisebüro. Ich versuche, um 4 Feierabend zu machen. Meinetwegen muss aber heute bis 20 Uhr arbeiten. Morgen ist besser. Oke, saya akan jelaskan secara cepat dulu. Nanti kita habis pause, kita akan kerjakan review lagi ya.
Hai Anna, was war denn gestern los? Kemarin kejadian apa sih? Hast du vergessen nih anjurufen? Kamu udah lupa untuk telepon saya? Wir wollten doch über unseren Urlaub sprechen. Kita tadinya mau bicarain tentang urlaub kita. Ah, sorry, ich hab vergessen. Saya benar-benar lupa. Du, Maria hat vor, im Juni oder für eine Woche nach Berlin zu fahren. Kamu, Maria, telah merencanakan di Juni sebuah minggu ke Berlin berangkat. Das konnten wir doch auch machen, oder? Kita bisa lakukan itu kan? Ah nih, nggak terlalu stresi. Hab schon genug Stress im Büro. Udah terlalu banyak stres di kantor. Aber in Berlin können wir total viel machen. Tapi di Berlin kita bisa melakukan banyak hal. Museum, Ausstellungen, Konser, und jeden Abend tanzen gehen. Ich will mich im Urlaub erholen. Saya ingin istirahat di liburan, gitu ya. Es ist so schön, am Strand zu liegen und zu lesen oder einfach zu faulenzen. Ini sangat bagus kalau di pantai itu cuma berbaring atau membaca atau paling gampang simple bermalas-malasan. Nah, ini yang saya akan mau garis bawahi ya. Ju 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 ju, yaitu benutung fonsu. Ada di sini ya. Anjurufen. Terus kalau kamu perhatikan di sini ada kata cufaren. Terus ada kata apa nih? Culigen, culesen, cufaulensen. Jadi apa yang akan kita bahas? Yaitu penutung dari zu. Ya, zu itu apa sih? Zu itu adalah tu kalau kita dalam bahasa Inggris. Tapi kita di sini menggunakan zu, yaitu ada 3 bentuk. Ada 3 bentuknya ada apa aja? Dengan verben, dengan adjektif, dengan nomen. Nah, kapan kita pakai zu dengan kata kerja? Kapan kita, penggunaan zu ini infinitive with zu dengan verben, adjektif, dan nomen. Nah, kapan kita menggunakan zu? Ini nanti saya akan sharingkan, tapi saya akan jelaskan dulu ya, secara simpel. Nanti kita akan bahas dulu lagi secara lebih lengkap. Sudah kelihatankah saya lagi share screen sama kamu? Ya, kelihatan, Prof. Tapi Entschuldigung bentar ke toilet ya, Prof ya. 2 menit, Oh, 2 menit. oke. Tapi ini karena akan kepotong, jadi saya nggak akan sempat nanti ini. Yaudah, kita akan kepotong 10 menit, tapi kamu 10 menit kayaknya akan mengerjakan tugas deh ya. 4A Ya, boleh? 4A sama 4B. 4A ini kamu markir modal verbennya. Udah belajar modal verben kan ya. Yang bagian B, kamu kerjakan modal verben mana dalam bentuk preteritum di dalam sini. Oke? Masih ingat modal verben dalam bentuk preteritum? Oke ya, 4A 4B dulu aja. 10 menit. Kalau enggak, 4A dulu aja. Oke? Karena ini akan kepotong. Nanti takutnya saya nggak kepotong. Oke, yuk silakan. ya.